In unserem heutigen kleinen Film geht es um die Gasvorschau. Gehen Sie auf den Punkt Prüfungen und dort finden Sie schon mal gebaute Teile und teilweise auch Zimmer. Als allererstes müssen wir erst einmal in den normalen Standardrauchmelder anlegen, den der Betrieb verwendet. Wenn dieser angelegt ist, ist es sehr leicht, einfach auf das vorhandene Zimmer draufklicken, rechte Maustaste, neuen Rauchmelder hinzufügen und fertig. Weiterhin kann man auf die Wohneinheit gehen, dann mit der rechten Maustaste das Menü aufrufen, Neuanlagenassistent starten und jetzt kann fürs obere Geschoss entsprechend ein Flur, kein Wohnzimmer, das war ja schon vorhanden, ein Schlafzimmer und zwei Kinderzimmer eingegeben werden. Damit es auch noch Geld gibt, wird eine Rauchmeldergebühr, die im Sondergebührenteil angelegt ist, mit hinzugeschrieben. Okay, natürlich wollen wir auch eine positive Prüfung hinzufügen, die war gestern. Okay, und so sind die Rauchmelder fertig angelegt. Wenn man einmal kurz vor und zurück geht, wird der Bildschirm aktualisiert und man kann entsprechend auf die einzelnen Rauchmelder draufgehen und gegebenenfalls noch bearbeiten. Unter F10 wie Druck hat man verschiedene Formulare zur Auswahl und entscheidet sich für einen. Einfach mal durchklicken und sehen, was für Ihren Kunden das Beste ist. Hier noch kurz die Vorschau. Soweit die Gasvorschau. Bis zum nächsten Mal. Viel Erfolg beim Arbeiten.